Bonjour, je suis Sandrine Starr de la société Fromi. Guten Tag, Sandrine Starr von Fromi. Bei Fromi haben wir 50 Jahre Erfahrung, 50 Jahre Know-how und immer nur im gehobenen Segment. Mit Käse macht man Mäuse und das erkläre ich Ihnen gleich. Wir haben nämlich eine Rezeptidee dafür und die heißt bei uns Plateau Käsesortiment. Was ist das Besonderes? Zuerst Qualität. Wir haben nämlich in unserem Käsesortiment nur hochwertigere Produkte, keine industrielle Ware, die Sie überall finden würden. Zweitens, ein Sortiment. Selbst in den kleinsten Käseplatte von 750 Gramm haben Sie nämlich eine schöne kleine Tour mit milder Käsesorten, wie zum Beispiel eine Doppelrahmstufe, was Kräftigeres, Ziegenkäse und ein schönen Camembert. Größere Sortiment, die üblichen Größe bei uns sind 2 bis 4 Kilo Größe. Wenn Sie den Käsesortiment aufmachen, die dritte Rezeptidee für ein schönes Sortiment und eine Garantie, dass Sie das gut verkaufen können, ist, dass wir nämlich ein Plateau immer beschreiben mit einem Käsetyp. Wie zum Beispiel hier haben wir nämlich in den Sortimenten die Beschreibung der einzelnen Käsesorten und sagen an, lieber Gast, wenn du nämlich das praktisch gut verkosten möchtest, fang mit dem Piquant an, geh weiter über den Camembert und bis zum Schluss mit einem schönen Blauschimmelkäse. Alle Käsesorten werden ebenfalls für ihre Service in ein paar Stichworte erklärt. Ein paar Worte, ein schöner Camembert de Normandie, ein Weichkäse aus Kuhmilch. Er hat einen fruchtigen Geschmack und als Wein empfehle ich Ihnen ein schönes Beaujolais oder ein leckeres Cidre. In ein paar Worte sind Sie gleich ein Profi. 5 Minuten investieren und Sie haben nämlich die Käsesorten drauf. Qualität, Vielfalt und eine gute Beschreibung der einzelnen Käsesorten. Und wer sagt Käse oder Dessert? In jedem Fall beide Käse und Dessert, weil wenn Sie nämlich Käse verkaufen, werden Sie garantiert Ihren Gast einen leckeren Wein dazu empfehlen können. Habe ich Sie überzeugt? Werden Sie demnächst Verkostung mit Käseplateau machen? Ich zeige Ihnen unsere Vielfalt. Ein von den Klassikern bei Fromi ist den Sortiment 2 Kilo. Hier sieht er aus, wenn man es ausgepackt hat. Sie gehen nach dem Fahrplan von mild bis würzig, packen Ihre verschiedenen Käsesorten aus. Ein kleiner Picker bzw. Namensschild mit der Erklärung in ein paar Worte Kuh, Ziege, Schaf, pikant aus den Périgord für jede einzelne Käsesorte. Et voilà, so viel zur Arbeit. Sie können selbstverständlich jede Menge kleine Dekorationen und Begleiter der Käse dazu packen. Ideal sind nämlich ein paar Nüssen, Obst und Ihre Kreativität lassen Sie bitte freien Lauf. Heute präsentiere ich Ihnen das neue Baby von Fromi 2020, Le Plateau laktosefrei. Laktoseintoleranz ist immer mehr ein Thema, trotzdem braucht man nämlich nicht, um den Käseplateau einen großen Bogen zu machen. Es gibt jede Menge Käsespezialitäten, die laktosefrei sind. Dafür haben wir nämlich eine schöne Zusammenstellung für Sie gemacht. Es fängt an mit einem Camembert 60% laktosefrei, das gleiche aus Ziegenkäse. Dazu haben wir nämlich eine Mimolette, ein Käse mit Roucou verarbeitet in den Teig. So sieht den Käse als kompletter Leib. 3 Monate Reifung. Es geht weiter mit einem Hartkäse aus Belgien, Le Brugge Alt, ein Jahr gelagert. Weiter mit ein Comté,
den ich schon für Sie ausgepackt habe. Und jede Käsesorten sind weiterhin wie gehabt in unserem Käsesortiment mit kleinem Namensschild, ein Comté. Es geht weiter über die französischen Alpen mit einem Tom des Alpes mit einer kleinen Naturrinde aus Kuhmilch. Schafskäse gehört dazu. Dazu haben wir aus Spanien ein Manchego 12 Monaten gelagert. Und den Tour endet in England mit einem Prädikat, ein Blauschimmelkäse, Le Stilton, ein Jahr gelagert. Zu jeder Käsesorten haben Sie nämlich in ein paar Worte eine kleine Erklärung über Geschmack, Herkunft und in welcher Reihenfolge Sie die Käse präsentieren sollen. Also hiermit haben Sie das perfekte Formel, um alle Ihre Gäste zum Käsebuffet einzuladen, sowohl diejenigen, die laktosefrei essen sollen und die Gäste, die gerne leckere Käsesorten, Prädikatkäse haben möchten, einen guten Geschmack, eine perfekte Harmonie für beide. In Kleinformat lassen Sie mal Ihre Gäste probieren und gönnen Sie sich nämlich ein schönes Plateau laktosefrei. Bon Appetit! Ich möchte Ihnen das neue Käseplateau Europa vorstellen. Er ist 1,7 Kilo schwer und geht querbeet über Europa mit verschiedenen Käsesorten, Weichkäse bis Hartkäse. So sieht er im Detail aus. Wir haben nämlich eine leckere Doppelrahmstufe, Le Fondant du Vivarois, gehen in ganz exotische Geschmacksrichtung mit einem Wednesday mit Cranberry, über England mit einem Blauschimmelkäse, ein Stilton und ebenfalls ein Cheddar 2 Jahre gelagert, über Belgien mit einem einjährigen alten Brügge und Frankreich ist weiterhin vertreten mit den Juragebirge, mit einem Comté, ein Morbier und ein Sangle. Ein Sanglé ist ein Weichkäse mit einem typischen Fichtengurt, typisch aus dem Juragebirge, sowohl in der Schweiz als in Frankreich. Und la crème de la crème mit italienischen Trüffel, schwarze Trüffel aus dem Piemont, haben Sie nämlich ein Ortolan mit Trüffel, ein kleiner Camembert. Wie gehabt, immer die einzelnen Käsenamen dazu und die Erklärung in ein paar Worte, in welchen Reihenfolge Sie die Käsesorten verkosten lassen sollten und welchen Weinempfehlungen Sie dazu machen sollen. Also, mit Käse kann man Mäuse machen und mit dieser Käseplatte werden Sie garantiert einen edlen Tropf noch dazu verkaufen können. Guter Verkauf, bon Appetit!